Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Nur wenig für das Leben, neunter Tag. Verschlungen ist der Tod vom Sieg. Tod, wo ist dein Sieg? Tod, wo ist dein Stachel? 1. Korinther 15,55 Für die Verstorbene Lasset uns beten. Ewige Liebe, du möchtest in deiner barmherzigen Liebe alle Seelen an dich ziehen. Erbeine dich der Verstorbenen, besonders der durch Abtreibung umgekommenen Kinder, aber auch jener, die am Tod ihrer Nächsten mitschuldig geworden sind. Bewahre sie vor dem ewigen Verderben und nimm sie auf in dein Reich. Doch umbitteln wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Jesus vom Heiligen Geist empfangen. Erbarme dich unser. Jesus im Stalt für Bethlehem geboren. Erbarme dich unser. Jesus, der unsere Schuld getragen hat. Erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Mutter des Erlösers, bitte für uns. Mutter des Lebens, bitte für uns. Mutter der Barmherzigkeit, bitte für uns. Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen, bitte für uns. Königin der Familien. Bitte für uns. Königin des Friedens. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Michael, du Sieger über die finsteren Mächte. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Gabriel, du Verkünder der Menschwerdung Gottes. Bitte für uns. Heiliger Erzengel Raphael, du Begleiter auf unseren Wegen. Bitte für uns. All ihr heiligen Engel. Bittet für uns. Bitte für uns. Ihr heiligen Schutzengel. Bitte für uns. Heiliger Johannes der Täufer, der du im Mutterleib vom göttlichen Kind geheiligt wurdest. Bitte für uns. Heiliger Josef. Bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter. Bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie. Bitte für uns. Du Patron aller Väter. Bitte für uns. Heiliger Lukas, Patron der Ärzte. Bitte für uns. Heiliger Paulus, Apostel des Glaubens. Bitte für uns. Heiliger Judas Thaddeus, Helfer in aussichtslosen Nöten. Bitte für uns. Die heiligen unschuldigen Kinder. Bittet für uns. Heiliger Maximus, Patron der Säuglinge. Bitte für uns. Heiliger Nikolaus, Patron der Kinder. Bitte für uns. Heiliger Don Bosco, Apostel der Jugend. Bitte für uns. Heilige Maria Goretti, du Märtyrerin der Reinheit. Bitte für uns. Heiliger Agnes, Patronin der jungen Mädchen. Bitte für uns. Heiliger Monika, Patronin der Ehefrauen. Bitte für uns. Heiliger Rita, Patronin der Familien. Bitte für uns. Heiliger Anna, Patronin der schwangeren Frauen. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Geramagiela, Beistand gebärende Mütter. Bitte für uns. Heiliger Antonius von Patua, Patronin der Alten. Bitte für uns. Heiliger Stanislaus Kostka, Patronin der Sterbenden. Bitte für uns. Heiliger Johannes von Gott, Patronin der Krankenpfleger. Bitte für uns. Heiliger Vinzenz von Paul, Patronin der Spitäler. Bitte für uns. Heiliger Albert, Patronin der Wissenschaft und Forschung. Bitte für uns. Heiliger Maximilian Kolbe, Patronin der Medien. Bitte für uns. Heiliger Thomas Moros, Patronin der Politiker. Bitte für uns. Heiliger Therese, Patronin der Missionen. Bitte für uns. Heiliger Jana Beretta Moller, du Märtyrerin mütterlicher Liebe. Bitte für uns. Selige Mutter Therese, du Zeugin von der Würde jedes Menschen. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschohne uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Liebe Jesus Christus, ich habe dich so lieb. Ich will dich loben und preisen in alle Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz innen, oh mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb, ich will dich loben und preisen in alle Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz innen, oh mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, ich habe dich so lieb, ich will dich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, oh Jesulein, ich schließe dich in mein Herz hinein, oh mein liebes Jesulein. Julein, gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit, Amen, Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gib.